Moin und ganz herzlich willkommen zu einem neuen Video. Freunde, euch erwartet jetzt was richtig Starkes, sage ich jetzt einfach mal. Ich muss das Ding hier mal erstmal reinheben. Oh. Ui. Da Vater. Es passt hier einfach nicht komplett drauf, es ist ja geisteskrank. 400 Schuss Verbund von Magnum. Wir haben hier den 400 Shots Mega Display Box. Das ganze Ding wiegt 18 Kilo. Wir haben eine Gesamt-NEM von 2 Kilo. Ich bin sehr gespannt, wie der gute Klopper sein wird. Er passt einfach nicht komplett aufs Bild, Leute. Das Ding wird so krachen an Silvester. Das wird so... Oh, ich bin so gespannt, Freunde. Ich würde sagen, ich packe das Ding jetzt aus. Ich bin gierig. Wir gehen jetzt raus und zünden das Ding, Leute. Let's go! Die kann ich... Was soll die denn? Ja, die kann weg. Mach mal erst. Magnum, 400 Schuss Verbund.